Nachdem wir im vorherigen Video die Debugging-Befehle für die Survey eingestellt haben, nutzen wir diese jetzt auch im Run. Diese Umfrage besteht lediglich aus einer Survey, in dem die Big Five erhoben werden. Dies passiert im Run im Modul 10. Sofort nach dem Ende der Survey wird ein Feedback auf Grundlage dieser Daten produziert. Dies ist dann im Modul 15. In diesem Fall habe ich die demografischen Daten in der gleichen Survey erhoben wie die Big Five Daten. Das ist nicht immer angebracht, ganz besonders nachdem wir nachher im Verlauf des Videos auch noch eine E-Mail-Adresse hinzufügen. Das sollten dann immer unterschiedliche Surveys sein. Haben wir hier in diesem Fall aber jetzt nicht so gemacht. Jetzt schauen wir uns etwas genauer dieses Feedback an. Da ist jetzt tatsächlich R Markdown drin, das heißt also im Endeffekt eine Kombination aus verschiedenen Texten mit R-Code. Den habe ich natürlich nicht direkt in diesem Form R-Fenster geschrieben, sondern den habe ich erst in R geschrieben und dann hinterher in Form R reinkopiert, nachdem ich sicher war, dass er einigermaßen vernünftig lief. So, jetzt sind aber leider noch einige Fehler in diesem Feedback. Dementsprechend lassen Sie uns diese zusammen beheben. Ich öffne in R Markdown oder markiere in R Markdown tatsächlich die Voreinstellungen, lösche das und ersetze das mit meinem R-Code, den ich aus Form R auskopiert habe. Die grauen Bereiche sind der direkte R-Code und alles, was im weißen Bereich steht, sind Überschriften und Texte. Dieser Code basiert natürlich auf Daten aus der Survey vorher, wie wir es jetzt hier in Zeile 9 zum Beispiel bei der Person sehen. Das heißt also, im Endeffekt müssen wir jetzt quasi dafür sorgen, dass wir noch irgendwo die Daten der Person bekommen, damit wir den Code testen können. An dieser Stelle ist jetzt sichtbar, dass diese Umfrage schon aktiv ist. Das heißt also, ich habe schon ein paar Daten. Und jetzt gehe ich quasi auf den Link, öffne den in einem Privatmodus, weil ansonsten würde er immer wieder an dieselbe Stelle springen. Der ist jetzt auf Nicht-Debuggen eingestellt, weil ich sehe ja die erste Seite. Müsste die Cookies noch erlauben oder nicht erlauben. Ich erlaube sie meistens nicht. In einem nächsten Schritt stelle ich daher in der Excel-Tabelle wieder den Debuggen-Modus ein, damit ich jetzt hier nicht die Daten alle von Hand eingeben muss und trotzdem Variationen in den Daten habe. Ich könnte an dieser Stelle natürlich auch den Test-Run starten. Ich verwende aber lieber das Privatfenster mit dem aktuellen Link. Da muss ich dann nicht erst noch alles einstellen. Über den Debug-Modus erstelle ich mir dann in wenigen Sekunden meine Daten, die ich zum Testen für mein Feedback benötige. Und an dieser Stelle sehe ich dann, dass mein Feedback nicht funktioniert. Das heißt also, ich habe eine Fehlermeldung, um jetzt rauszufinden,
wo dieser Fehler ganz genau zustande kommt, gehe ich jetzt aus dem Vollbildmodus raus, gehe in den Run rein auf Users und dort stelle ich den aktuellen Person ein, die ich meistens an der Zeit erkenne, hier aber auch an der Fehlermeldung, und dann stelle ich das Herz auf das Stethoskop um, aktualisiere die Webseite im Privatbrowser und dann sehe ich schon mal, dass es hier scheinbar nur an bestimmten Stellen zu Fehlern kommt, weil hier wurde jetzt teilweise ein Feedback erstellt, teilweise aber auch nicht. Das heißt also, dieses Stethoskop führt dazu, dass wir diese untere Leiste bekommen und diese können wir jetzt auch zum Debuggen nutzen. Das heißt also, was ich jetzt hier gerade markiert habe, ist der Teil, der im weißen Bereich des R-Markdowns steht. Das heißt also der reine Text. Der wird gewöhnlich nicht für irgendwelche Fehler in Ihrem Feedback oder in irgendwelchen Form-R-Studien sorgen, sondern die Fehler kommen meistens aus dem R-Code, der in diesen grauen Boxen zu erkennen ist. Und wie man dann darunter sieht, habe ich dann verschiedene Grafiken erstellt zu Extraversion, Verträglichkeit, Gewissenhaftigkeit. Und die roten Punkte stellen immer die persönlichen Werte dar und die schwarzen Punkte sind die Normen. Und wenn man schon ein bisschen nach unten guckt, dann sieht man, Gewissenhaftigkeit hat ein Problem. Das hat dafür gesorgt, dass die Person diese Fehlermeldung bekam, als sie nicht im Debug-Modus stand. Und negative Emotionalität und Offenheit funktionieren dabei wieder. Ob die Werte jetzt allerdings richtig dargestellt sind, das muss ich noch prüfen. Darum kümmere ich mich in diesem Video aber nicht. Dann versuchen wir doch jetzt mal herauszufinden, warum es bei Gewissenhaftigkeit zu einem Fehler kommt. Bevor diese blaue Box erschien, habe ich in dieser unteren Menüzeile auf die Lupe gedrückt. Und daher sehe ich jetzt quasi die Daten. Dann bin ich auf den grünen R-Markdown-File to Debug gegangen und habe das Dokument gespeichert, um es jetzt in RStudio zu öffnen. In dieser neuen Datei habe ich dann die Daten, die ich für diese Zeile Person benötige. Hier ist die Zeile Person, diesmal in Zeile 13. Und in Zeile 4 habe ich die Daten von dieser Versuchsperson, die ich jetzt einlesen kann und somit auch das Feedback überprüfen kann, warum es nicht funktioniert für Gewissenhaftigkeit. Wer sich die Daten ganz genau anschaut, wird merken, dass es gar nicht die Einzelitems sind, sondern die berechneten Mittelwerte, die im unteren Teil der Survey berechnet wurden. Und das ist quasi die Mittelwertsfunktion dazu, die das Ganze abgespeichert hat. Okay, dann gehen wir doch mal ins Angemachte. Das heißt also im Endeffekt, ich markiere den Datensatz, lese den in R ein, kann ihn mir dann auch anschauen, sehe da die verschiedenen Werte und sehe, ich habe nur 4 der Big Five. Das heißt also, irgendwo wird es ein Problem bei der Berechnung des 5. Mittelwertes geben. Und dem gehen wir jetzt mal auf die Spur. So, wenn man genau hinschaut, ich habe zwar 5 Mittelwerte, aber der eine heißt nicht Gewissenhaftigkeit, sondern Geselligkeit. Das heißt also, ich habe aus Versehen die Skala mit der Facette vertauscht. Und daher kann das Feedback natürlich den Mittelwert Gewissenhaftigkeit auch nicht finden. Dementsprechend ersetze ich im Excel quasi die
Namen in Zeile 98. In einem nächsten Schritt lade ich die korrigierte Excel-Tabelle in Form R wieder hoch. Und da ich jetzt eine Variable mit schon existierenden Daten gelöscht habe, muss ich als Sicherheitsmaßnahme noch den Namen der Survey wieder eingeben und kann dann erst hochladen. Da diese Versuchsperson die entsprechenden Daten nicht hat, damit ich das Feedback berechnen kann, schließe ich das Privatfenster und öffne eine neue Versuchsperson. Man muss immer darauf achten, dass das alte Privatfenster geschlossen werden muss, damit ich quasi mit einem neuen Versuchsperson anfangen kann. Tada! Nach dieser Änderung kommt auch keine Fehlermeldung mehr. Selbst wenn der Debug-Modus nicht eingestellt ist, also nicht das Stethoskop angeschaltet ist. Das heißt also, Extraversion, Verträglichkeit und auch Gewissenhaftigkeit hat seinen Plot bekommen, auch wenn die Daten jetzt ein bisschen komisch aussehen, aber die gucke ich mir nochmal in einem anderen Fall an. Negative Emotionalität und Offenheit haben sich ja nicht verändert. Das heißt also, dementsprechend sind die Grafiken natürlich auch vorhanden. Da dieses spezielle Problem gelöst wurde, kann ich dann auch die Markdown-Dateien schließen, die ich aus Form R runtergeladen habe und kann mich dem nächsten Problem widmen, wenn es noch welche gibt. Hätte sich der Fehler im R-Code befunden, müsste ich jetzt natürlich, bevor ich die Dateien schließe, erst noch die endgültige Lösung in Form R wieder rüber kopieren und speichern. So, jetzt noch mal ein kurzer Ausflug dahin, wie kann ich jetzt ein komplett leeres Fenster da erstellen, indem ich jetzt hier quasi irgendeinen Text hinschreibe, dann oben auf einen R-Chunk klicke, den ich einfüge, dem gebe ich jetzt auch noch irgendeinen Namen, hier zum Beispiel neue Berechnung, und dann mache ich da irgendwelche Einträge. Zum Beispiel Kommentare, die kann man aber dann leider nicht sehen, oder aber auch irgendwelche simplen oder ganz komplizierten Berechnungen. Bevor ich eventuell einen R-Code in das Form R-Fenster reinkopiere, muss ich aufpassen, was ich für eine Markdown-Datei in RStudio habe. Wenn ich die direkt über RStudio erstellt hatte, dann hat die so einen YAML-Header, den ich gerade gelöscht habe, bevor ich das dann ins Form R-Fenster reinkopiere. Und jetzt sieht man hier als bestes Beispiel, warum man nicht einfach nur tippen sollte, sondern den Code erst nochmal überprüfen sollte, ob er auch funktioniert, denn es fehlt eine schließende Klammer. Das heißt also, erst damit funktioniert es, dementsprechend muss natürlich auch die Klammer noch in diesem Textfeld geschlossen werden und dann funktioniert es. Dieses Beispiel ist natürlich jetzt wenig
visuell ansprechend gewesen, aber es ist lediglich ein Beispiel. Nun ein kleiner Ausblick auf das nächste Video. Im nächsten Video werden wir die Debug-Variable auch tatsächlich im Edit-Run verwenden. Hier in diesem Video haben wir uns ja vorzugsweise darauf beschränkt, nur zu schauen, inwiefern die Daten mit der Debug-Variable möglichst einfach erstellt werden konnten, damit wir dann hinterher darauf die Grafiken berechnen können.